Der rotbraune Scheidenstreifling. Der Hut ist rötlich bis dunkelrotbraun, wobei die Mitte etwas dunkler ist. Der Hutrand ist heller mit starken Rillen bzw. Riefungen, die man auch hier gut erkennen kann. Dies ist ein junger Pilz im jungen Stadium, wo der Hut eine rötliche Form hat und im Alter erst aufschirmt. Unterhalb des Hutes befinden sich weißliche Lamellen, die am Stiel ganz fein angewachsen sind. Der Stiel ist weißlich, wird nach oben zum Hut etwas dünner und im Alter sogar hohl. Dieser Pilz wächst im Nadelwald vom Frühsommer bis in den Spätherbst. Scheidenstreiflinge sind im Allgemeinen alle essbar, jedoch sind sie rohgiftig. Eines der wichtigsten Erkennungsmerkmale im Vergleich zu Knollenblätterpilzen ist der fehlende Ring bzw. die fehlende Knolle. Auch wenn er eine lappige Scheide besitzt, hat er keine Knolle. Zur richtigen Bestimmung ist es deshalb wichtig, den gesamten Pilz aus dem Boden zu entfernen, denn nur dann seid ihr auf der richtigen Seite.